We are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Flight attendants and cabin crew, please. Da hatte wohl jemand einen schlechten Tag. Grüß dich zurück. Und zwar, ich hab's ja im Community-Tab, wenn du mich schon länger verfolgst, irgendwann einmal angedroht. Ich werde mal in The Forest reinschauen. Ich habe, Entschuldigung meinen nun folgenden Ausdruck, ich habe einen Scheißdreck an Ahnung von diesem Spiel. Ich hab mir's zwar mal beim Gronkh angeschaut ein bissel und bin dann aber dahinter gekommen, oder beziehungsweise ich hab das Spiel dann irgendwann einmal aus den Augen verloren. Zusätzlich musste ich einige Einstellungen anpassen, kurzen Augenblick, so wie jetzt grad. Ich habe nämlich vor geraumer Zeit mir eine neue Maus geholt und die hat so ein komisches Knöpfle, wo ich das Dings da ein bissel beschleunigen kann. Ja, iss einmal was, vielleicht wirst dann gesünder und deine Hände schauen dann wahrscheinlich auch nicht mehr so schön gefärbt aus. Ja, wie gesagt, ich habe einen Scheiß an Ahnung von diesem Spiel. Ich habe jetzt gerade mal ein paar Minuten auf der PS4 getestet und jetzt spielen wir gerade hier am PC. Mehr kann ich da auch nicht verraten. Ich habe absolut keinen Schimmer von der Geschichte. Ich habe absolut, naja, ich weiß durch den Gronkh, dass man zwischenrein einmal von den, wie sagt man, von diesen süßen Menschen da ein klein wenig malträtiert wird, aufgehängt wird. Man baumelt mit dem Kopfe und ja. Aha. Hurra! Was? Eine Axt kann dazu dienen, um Bäume zu fällen oder Körperteile von Gegnern abzutrennen. Na okay, aber da hab ich da Pech, ne? Ach so funktioniert das. Okay, okay. Ja, gut. Ja, fesch. Sehr fesch. Ja, ja, sehr fesch. Da kannst du doch glatt als, ja, irgendwas durchgehen. Gut, ja. Wie gesagt, ich hab müssen durch meine alte Kiste ein klein wenig an den Einstellungen herumbasteln, sowie Screen Space Reflections aus et cetera. Frag mich bitte nicht, ich habe keinen einzigen Schimmer, was was bedeutet. Gell? Ah, herrlich. Die Sonne scheint mir auf den Po, Mexiko. Also, Finger in die Po, Mexiko heißt's ja immer eigentlich, ne? Wir suchen uns jetzt einmal ein kleines Plätzchen. Das wird jetzt mal eine kleine Probestaffel. Eigentlich wollte ich ja nie mit Staffeln anfangen zu spielen. Es gibt aber Spiele, da muss ich das machen. Ganz einfach, weil ich, alter Sack, zum Beispiel hier von The Forest null Ahnung hab. Genau. Es gibt ein Baumodus oder so irgendwie, was ich da weiß, ne? Basenbau und Eingeborene, mit die man sich auseinandersetzen muss, soll, kann. Ja. Mal schauen, wie's wird. Das ist jetzt, wie gesagt, eine kleine Staffel von 12 Episoden. So wie ich's bei Dysmantle gemacht hab. Bei Dysmantle waren's an und für sich mit 11 Episoden angesetzt. Nur Dysmantle hat mich leider ein klein wenig sauer gemacht. Gute Ansätze im Keim gleich erstickt, weil das Spiel mit Dingen um die Ecke kam, jene ich bis heute nicht verstehe. Genau, also Dietrich auf Level 12 zum Beispiel. Aha. Ja, is ja gut, wenn's regnet, dann kannst du dir gleich mal deine blutigen Hände waschen. Genau. Ach so, das hätt ich essen können. Na schau, na schau. Es is ja ein Wahnsinn, was der Mensch alles kann, heast. Gut. Ich weiß, durch den Probelauf auf der PS4. Na, heast. Nicht mal der Schlagzeuger von Deep Purple war so schnell. Gut. Wir werden uns jetzt ein kleines Plätzchen suchen. Dort werden wir ein klein wenig verweilen und uns diesen ganzen Blödsinn mal anschauen. Wie gesagt, ich habe keine Ahnung. Tipps, Tricks gerne in die Kommentare. Ich muss jetzt nur schauen, wo ist da Grafik, Steuerung, Anzeige. Da war doch irgendwas mit Musik. Aber wo ist die Musik zum Einstellen? Mein Söhnchen, ah, da schau. Na, da schau, heast, Soundeffekte. Da gehn ma a bissel runner. Da mit der eigentlichen Musik gehn ma a bissel runner und das Mikrofon hab ich da, wie du siehst, a bissel lauter gestellt, damit ma da a bissel was sehen auch, gell. Also dann gehn ma so. Ja, da bist du stark. Oh, der ist so stark, der Mann. Bist du wahnsinnig. Gut. Was ich aber weiß, wir sind auf der Suche nach dem Timmy. Das wird anscheinend sein Söhnchen sein, sein Sohnemann. Und ja, der Rest steht geschrieben in der Zukunft. Ah. Und wir brauchen was zu essen. Das war's ja. Natürlich, in einem Survival-Spiel kein Essen. Weißt du, wie das ist? Ich sage es dir nochmal. Ich habe, durch das, dass ich zwar schon lang nimmer gespielt hab, und auch hier neue Updates kamen, selbst in The Long Dark noch ein bisschen mehr Ahnung wie da. Der Rest ist mir eigentlich momentan relativ blunzen, gell? So. Ah, rauf da den Schmarrn, den schönen. Mal schauen. Der Rest ergibt sich. Angesetzt, wenn du mich schon länger verfolgst, war ja das Spiel eigentlich als kleines Community gemeinsam. Genau. Mit meiner kleinen Zuschauerschaft hier auf YouTube angesetzt und mal schauen, ob das so irgendwie halbwegs funktioniert. Wie gesagt, Tipps, Tricks, alles in die Kommentare bitte. Und sollte meine Gosche gehen, ja, wie ein Uhrwerk und ein blöder Spruch dem nächsten folgen, bitte nicht böse sein, das bin ich. Genau. Wie du siehst, ich kann auf Koffer einprügeln. Weil im Überleben wäre ich, naja. Du sullst das außernemmen, du Kasperl. Okay, so tu ich blocken, so tu ich Ching Chang Chung. Ach, Wahnsinn. Also du wärst ja glatt als Schlagzeuger durchgegangen, wirklich. Warte mal kurz. Is Inventar, was hab ich denn da alles? Da hab ich an Snack, da hab ich a bissl a Soda, da hab ich a bissl an Alkohol, mach Birnehol. Birnehol, mehr Platz für Alkohol. Da hammer Stoff, da hammer Batterien, da hammer Feuerzeug, Kohle. Das wird Medizin sein. Das ist der Rucksack, Foto von Timmy. Und Überlebenshandbuch. Okay, das mit dem Überlebenshandbuch, das hab ich außergefunden. Okay. Sehr gut. Jetzt schauen wir mal, ob da vielleicht irgendwo dieses komische Dingensbums wiederkommt. Genau. So Dings mit Bums. Ich werd jetzt einfach mal hergehen und uns einen Schlafplatz suchen, beziehungsweise einen Ort, wo wir schön speichern können. Genau. Wenn du an besseren weißt, bitte schreib mir's in die Kommentare. Häschen! mal, was is denn da unten? Meine erste und zweite blöde Frage wäre gewesen, ob dieses Spiel ein Levelsystem hat, aber anscheinend nicht. Oh. Da gibt's ja auch irgendwas zu beachten. Genau. Wo bist du? Wir brauchen ja Fleisch. Kruzifix! Noch net einmal a Pulle Wodka im Blut und trifft net einmal mehr. Ah, wart einmal, mit dieser Rüstung musst ja auch irgendwas anfangen. Also wie du siehst, ich habe eigentlich null Ahnung von diesem Spiel. Naja, egal. Ist ja wieder mal eine Herausforderung für den alten Sack, der nicht weiß, was er tut. So. Zack, brack, Beidel im Knack. So, her damit. Am liebsten wäre mir ein Ort, von dem ich käme ganz schnell fort. Aha. Wo klein Timmy am Stuhle saß. Vor lauter Schreck von seinem eigenen Gas. Kenny! Drecksau. Ja, also wie gesagt, das Niveau werden wir gleich. Ich werde versuchen, dieses Niveau beizubehalten, gell? Schamlos und geschmacklos. Ja, ich hätt gesagt, wir fangen da gleich mal ein bissel ins Kleistern und Meistern an. Irgendwo auf YouTube hab ich schon ein paar Probeaufnahmen von diesem Spiel gehabt. Aber du darfst mich bitte nicht fragen, bei knapp 1600 Videos ist das mittlerweile auch für mein Hirn sehr undurchschaubar. Gut, gehen wir mal ein bissel Baum hacken und Samen kacken. Der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. So, bitte einmal einen Baum fällen. Wir benötigen etwas zum Speichern. Genau. Wenn dir der Blödsinn gefällt, falls du mich länger verfolgst, können wir ja ein paar Episoden mehr machen. Aber ich hätt gesagt, jetzt konzentrier ich mich mal selber nur auf das Bauen, auf diese Dinge, weißt, um dann später schlauer in eine zweite Staffel zu laufen. Na gut. Neue Gegenstände. B. Ah, Mollerloff, Mollerloff. Wir brauchen ein einfaches Feuer, Leuchtfeuer, Lagerfeuer. Wir werden das Lagerfeuer. Mal da her tun. Wir müssen sammeln. Warte mal kurz, wir könnten ja eigentlich auf B drücken und eine Unterkunft. Jagdunterstand. Okay. Wie können wir drehen? Auf R bitte. Machen wir's nochmal eine kleine Runde. So. So, gut. Jetzt haben wir da mal was Kleines, Feines. Jetzt müssen wir den Rest suchen. Können wir da Stein gesammelt, okay. Aha. Da hat doch jemand aus Lego einen Leguan gebaut. Ach, so ein Schweindel. Warte mal kurz. Da haben wir das Lagerfeuer, das müssen wir gleich weitermachen. Dann brauchen wir Bäume. Bäume, Steine. Dass ich hier gleich weine. So. Boing. Aha. Der kann nur zwa Baumstämme tragen. Wie schwach is denn er beinanz? Ah, so eine Backpflaume. Okay. Ich höre da leis Musik. Okay. Mehr wie schief geh kann's ja net. Ah, da brauch ich noch Steine, wart. Ich hau die Stämme da her. Ah. Dieser blöde Hase. Ich werde ihn gleich über den Jordan schicken. Wie ist denn das eigentlich in diesem Spiel? Haben diese schönen Menschen hier, haben die eine gewisse Laufroutine? Wie ist denn da die KI programmiert? Vielleicht kannst du mir da ein bissel weiterhelfen. Weil ich hab nämlich absolut keine Ahnung. Also, wenn das eine Frau wär, würd's mir wenigstens geil machen, wenn er da mir so ins Ohrwaschel stöhnt, weißt? Sollten meine Witze etwaig geschmackloser werden, Entschuldigung, das bin ich. Yippie! Speichern. Ganz wichtig. Ah ja, wie du siehst. Boah. Also, okay, ich hab das schon mal probiert. Des Öfteren. So informiert bin ich. Ich bin so informiert, das kannst dir du gar net vorstellen. So, bitte schau. Jetzt haben wir's beinand, jetzt haben wir's beinand. Jetzt könnten wir eigentlich rein theoretisch hier weitermachen. Da brauchen wir noch zwei Steine. Wenn der Herrgott was uns finden lässt. So. Okay, brauchen wir noch ein paar Steine. Wird schon finster, oder was? Naja. Ja, wir werden da ein paar Bäume fällen und dann werden wir eh gleich mal schauen, was wir brauchen, warum und wieso. Ich weiß es nicht. Also bitte, hab Geduld mit mir. Hallo? Ach so. Ach so, der gute Herr hat ja keine Ausdauer. Den hab ich ja voll ausgepowert. Jetzt da. Kurzer Augenblick. Warte mal. Geil! Hörst, Alter, das hast du super gemacht. Das hast du jetzt wirklich toll gemacht. Naja, viel kann er aber net tragen. Ja. Kann man das da so liegen lassen, ohne dass das despawnt? Ja, super, Kenny. Du bist der beste The Forest-Spieler, wirklich. Baumstammlager. Werden wir brauchen, glaub ich. Ja, wie gesagt, ich markier uns das jetzt da a bissel. So. Dann bauen wir da noch eins her. So. Ja, ich glaub, das können wir lassen. Aber mich würde jetzt etwas interessieren. Haha. Kann man da R? Was heißt das? Weil schlafen geht hier net, oder? Da geht nur speichern. Provisorisches Lager. Ach so. Da hätt ich müssen das bauen. Okay. Ja. C? Ah, mit C wird es wahrscheinlich wieder wegtun dürfen, müssen, sollen, ne? Oder wie? Warte mal. Was heißt das? R? C? Haha, selber schuld, du Depp, du. Motto. Ja. Jetzt sitzen wir da im Dunkeln. Grazil lässt es schlecht munkeln. Ja. Toll. Kenny, du bist der fester Depp. B. Einfaches Feuer, Leuchtfeuer, Lagerfeuer. Ja, super klasse. Da soll jetzt was sein, oder was? Aha. Ach so. Naja. Wurscht. Wir werden uns mal die erste Nacht so ein bissel durchprügeln. Naja. Ich leg die da her. Ja. Einen Stein und vier Stecken. Und das Essen, was ich da, ja, ich glaub, das ist despawned, ne? Naja, wurscht. Soll Schlimmeres geben. Ah, da brauch ich nur Sticks. Ja, super toll. Egal. G kann ich fallen lassen, so. Bis wir alles fertig haben. Legen mer den Deiwel die Teile, was mer brauchen, da dabei her. Jetzt wollen mer uns einmal Sticks suchen. Genau. Irgendwie. Sollte dir mein Dialekt etwaig zu schwierig werden, musst mir's bitte in die Kommentare schreiben. Da, was ranzt denn da so? Meine Damen, meine Herren, das ist eine Nicht-Raunzerzone. Was? Ach so, der braucht was zum Fressen. Ja, is nur gut, dass ich nix dabei hab. Mei süß, so viel Karnickel, so viel geile. Ja. Kann nur sein, dass mer irgendwann einmal an Dings, an zweiten Spielstand vielleicht anfangen müssen. Ja, aber im Magen hat er jetzt nix. Rohes Fleisch. Echsenhaut. Kombinieren. Mit was? Was hast du jetzt da? Ach so. Ja, bist natürlich sehr fesch. Junger Mann. Ah. Du kannst dir ja gleich auf deine Echsenhaut einen masturbieren. Wann's so geil drauf bist, junger Mann. Gut, wir brauchen Sticks und das in wenigen und das in sehr hohen Mengen. Und was zum Essen brauchen wir auch, bevor er uns da jetzt umfallt. Was braucht man überhaupt? Sticks und, genau, und dieses Feuer müssen wir nochmal neu entfachen. Jetzt stell ich mir halt nur die große Frage, wo soll ich da jetzt Sticks herkriegen? Ja, vielleicht auf der anderen Seite da drüben. Nein. Das ist doch sehr fein. Okay. Rutschen wir wieder rüber. Und bauen uns das Dings fertig auf, dass wir jetzt endlich mal was kochen können. Ja, ich weiß, mit leeren Magen schwimmt sich's besser. Was ich jetzt aber nicht ganz verstehe. Ah. To-do-Liste aktualisiert. Superklasse. Einmal verbrennen, bitte. Sehr gut. Sehr gut, junger Mann. Kann ma das net irgendwie nemmen? Muss er das essen, oder? Weißt was? Soll er sich einmal in Wanst vollschlagen, bis er nimmer kann. Der Rest is mir dann eigentlich relativ wurscht. Okay, bauen wir da weiter. Wir benötigen, genau, viel zu viel. Warte mal, warte mal. Was gibt's denn da noch zum Bauen? Stocklager, Baumstocklager. Eigener Boden. Ah. Ja. Ja, aber. Ah. Wir benötigen noch immer, was braucht man überhaupt jetzt noch? Weiß ich gar net, siehst. Hab ich ja schon wieder glatt vergessen. Sieben Sticks brauchen wir noch. Die finden wir auf der anderen Seite. Wir machen da jetzt mal das Lager fertig. Ja, wir machen da jetzt mal das Lager fertig soweit. Und dann werden wir eine kleine Pause machen. BZW, mal schauen, wie dir, wenn du mich schon länger verfolgst, wie dir das gefallen hat, der ganze Quarkel. Nämlich für mich auch wieder mal eine neue Erfahrung, mal was Neues anzufangen, weißt du? Aha, kannst du nix, oder was? Na. Ja, da dürften wir eigentlich, vielleicht haben wir da Glück und eine relativ ruhige Ecke erwischt haben, ha? Naja. Egal. Wow. Baum fällt, tät man sagen in der heutigen Zeit. So. Zack, brack. Ja, her damit. Da sind auch zwei Sticks hergeflogen. Aber weißt du was? Das ist nämlich net einmal so eine depperte Idee. Wir werden da an der Seite auch ein provisorisches Lager aufbauen. Und das dann mit einem Gang verbinden. Hihi, ha, ha, ha. Alter, jetzt lernen wir die Grundprinzipien dieses Spiels kennen. Reiß net so ein Goschen auf. Naja. So. Wo ist die dünnste oder die, ah, da hinten, schau. Wie viele Sticks haben wir denn? Eins, sechs, einen brauchen wir noch. Ich glaub, wir werden da ein zweites Lager aufbauen. Genau. Dann können wir nämlich von beide Seiten was machen. Piep. Jawohl. Super. Na, das schaut aus, ha? Ja. Weißt was? Wir werden es jetzt so machen. Hihi. Die Episode werden wir da beenden. Schreckt's mich net nochmal so, ich sag's eich. Was heißt das R da heroben? Okay. Aha. Alter, da kann ich Sticks sammeln, bis ich alt wir. Nur, was ich noch net ganz verstanden hab, das muss ich jetzt aa dazu sagen, gibt's da keine Behälter, wo ma das einitun kann, oder tragt er das alles in den schönen Rucksackerl da mit? Was is denn das? Alkohol. Na, dann kann er sich gleich aussaufen, aa wenn er will. Okay. Stoff, Batterien, Geld. Der Timmy, Rucksack. Okay. Snack. Brauchen ma jetzt eigentlich net. Ja, passt. Dann werden ma da jetzt aa speichern. Wart einmal. Wart einmal. Da brauchen ma nur ein paar Steine, ein paar Baumdingsbums. Nein, wir werden da speichern. Genau. Da können ma speichern. C. Nehmen ma den. Man weiß es nicht so genau. Also dann, ich hoff, dass ihr ein bissel einen Spaß gehabt habt bei der ganzen Geschicht. Ich bin schon gespannt, wie es weitergeht. Unsere ersten Prügeleien werden wahrscheinlich nicht mehr lange auf sich warten lassen. Das erste, ich mein, derzeit prügeln wir eigentlich nur auf Vögel ein. Ja, genau. Toll, Kenny. Du bist ja wirklich. Müssen wir uns einen anderen Platz suchen. Das is ein bissel doof. Wurscht, das in der nächsten Episode dann. Baba dabei.